Вітаю вас, шановні слухачі Міжнародного інтернет-радіо Тисячі друзів! З вами німецька мовна рубрика, а ви знали, що Хабензіґевуст. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з німецькою поезією. Можливо, ви вже чули, що Лорелей це символ фатального кохання, і саме так називається вірш Генріха Гейне, німецького поет-романтика. Jehot Wore, wodat ne javisches Wittewoche Romantisno. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkel, und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein. Die schönste Jungfrau sitzt dort oben wunderbar, ihr goldnes Geschmeide blitzet. Sie kämmt ihr goldenes Haar, sie kämmt es mit goldenem kamm und singt ein Lied dabei. Das hat eine wundersame, gewaltige Melodie. Die Schiffe im kleinen Schiffe er ergreift es mit wildem Weh. Er schaut nie die Felsenriffe, er schaut nur hinauf in die Ha. Ich glaube, die werden verschlingen. Am Ende schiffe und Kahn. Und das hat mit ihrem Gesingen die Lorelei. Та. Дякую за увагу. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. З вами була учениця 10 А класу Ковальчук Аксенія. Bis bald.